Soweit das Neueste aus unserer Nachrichtenredaktion und damit zum Wetter nachts, bleibt es gering bewölkt oder sternenklar und trocken in Berlin bei 16 bis 10 Grad, morgen wird's dann wieder sonnig und trocken bei 29 Grad. 100,6 Motor FM am Abend. Und mit Silke Super, schönen guten Abend, hier sind Blur, Song heißt The Universal. Vielen Dank.